Drum dran. Alter, wah, Mann! Ich hasse Spinnen, alles. Das habe ich nicht gewusst im Fall. No. Ja, ach nee! Umso schneller wir hier draußen sind, umso besser geht's mir, wirklich. Da oben sind halt wirklich Spinnen. Scheiße. Weg hier! Ist tatsächlich alles ein bisschen spooky hier. Ja, ach nee, Diggi! Hallo miteinander, hier ist Rico und nehmt mir das mal auf Video. Das erste Ist der Mal. Niklas. Das erste Mal Salut Schweizerdeutsche Video. Moin! Und zwar willkommen zu einer Special-Folge. Und zwar, wie ihr es gesehen und gehört, sind wir nicht im Tesla. Nein, wir Und sind. zwar sind wir in einem Haus, wo wir Zugang bekommen haben, das recht alt ist und so ein bisschen oben runtergekommen, wo die besten Tage schon gesehen hat, sage ich jetzt einmal. Und das schauen wir uns jetzt an. Das ist unser Halloween-Special, gell, Niklas? Mhm. Ein bisschen scary hier. Ja, ist echt scary. Hinter der Kamera, wenn ihr euch fragt, ist der Mann mit den schönsten Haaren aus Einsiedeln, der Joris Nuxel. Geh mal, ich möchte dich jetzt filmen. Da ist er, unser Kameramann. Der Kameramann Bruno. Willst du etwas sagen zu unserem Podcast und zur heutigen Special-Folge? Ich habe extrem Angst tatsächlich. Okay, sehr gut. Das sind ja gute Voraussetzungen. Also, und ich würde sagen, wo wollen wir anfangen? Keine Ahnung. Willst du von unten anfangen, weil es hat einen Keller? Oder willst du von oben anfangen? Oder wollen wir einfach mal zuerst den? Machen wir von Keller. Nein, machen wir Keller zum Schluss. Keller zum Schluss kommt, glaube ich, lustiger. Also gut, Also scary. Gut, dann machen wir es so. Wir schauen jetzt da ein bisschen umeinander und dann gehen wir rauf. Okay. Okay, also, gehen wir mal da hinten. Ach du Kacke, ey. Da ist das Bad, so wie es aussieht. Aha. Geh mal aufs WC. Aufs WC? Da, schau mal. Schau mal da. Alter, nein, das ist verdammt hässlich. Schon, geh mal schauen. Nein, Bro. Das ist verdammt hässlich. Alter. Alter, das erste, was ich sehe, Mann. Da bin ich reingeschissen. Nein. Das ist verdammt hässlich. Achtung, da ist viel Spinnenweben, gell? Wow. Achtung. Das sind, gell, Bro, Das sind Eier. Das sind Alter, verpiss dich von Spinneneier. da, verpiss dich von da, schnell. Scheiße. Hey, wo sind wir hier gelandet? Alter Rico, was hast du mich hier überredet? Also gehen wir mal einen Raum weiter. Bro, das sind halt wirklich überall Spinneneier. Schau dir das mal, schau mal da. Alter, wah, Mann! Ich hasse Spinnen, alles. Bro, das habe ich nicht gewusst im Fall. No. Ja, ach nee! Ja, Rico. Ja, was ist los? Also komm. Ist lustig. Nein! Können wir das abbrechen? Ich hab jetzt schon keinen Bock mehr, Alter. Geh mal rein. Ja, Mann, ey. Da ist halt einfach ein Zimmer. Weißt du, ich muss mich hier klein machen. Und da haben wir nochmal ein Bad. Hier stinkt das, Alter, wie nach Fisch. Scheiße, ich kann das jetzt schon nicht mehr. Also ich habe nochmal ein Bad. Hey, ich habe keinen Bock auf den Keller, wirklich jetzt schon. Ich hasse, du weißt, Rico, ich hasse scary Sachen. Ja, aber es ist ja bis jetzt okay. Alter, ne. Bro, da hat Kakerlaken drin, gell? Alter Rico. Hier ist ein Schlüssel. Was? Hier ist ein Schlüssel. Nehmen wir den mal mit? Nein. Bro, da muss Haus looten. Dann komm, gehen wir weiter. Also, wie ich gesehen. Umso schneller wir hier draußen sind, umso besser geht's mir, wirklich. Also, liebe Zuschauerschaft, wie ihr seht, der Niklas hat sich das, glaube ich, ein bisschen anders vorgestellt. Ja, wirklich anders. Dann gehen wir weiter. Du gehst voraus, Ich Alter. gehe voraus, ja. Du gehst Bro, voraus. jetzt stell dir einfach mal vor, gell? Wir laufen jetzt um die Ecke. Weißt du, sind ja alles so komische Eier. Bro, und da ist so eine riesige Spinne da. Echt jetzt? Bro, ich hab gesagt, stell dir vor. Also das sieht sehr nach einem Wohnzimmer aus, sage ich jetzt einmal. Aber es ist halt wirklich alles voll, gell? Ja. Da hat es irgendetwas vertätscht. So wie es aussieht. Ja, von der Decke oben runtergekommen. Ah ja. Kann das sein, dass das Haus irgendwann auseinandergeht? Boah, Sehr wahrscheinlich. hier ist ein riesen Netz. Ich zieh das mal rein. Sieht man das auf der Kamera? Ja, man sieht es gar nicht so gut. Aber da ist ein riesen Netz im Fall. Alter. Mann, Rico! Hier hat es ein Schmine, so wie es aussieht. Können wir nicht Feuer machen? Da hat es ein schönes Fenster, wie man sieht. Gehen wir da nochmal. Oh, Küche, interessant. Da sind mal Schränke drin, gewesen, so wie es aussieht. Und da ist die Küche. Weißt du, ich finde es lustig, ich laufe die ganze Zeit hinter dem Joris. Aus dem Grund, weil ich zwei Personen habe, die mich beschützen. Mach mal auf. Nein, mach du auf. Komm, mach auf. Ich mach nicht Schere, auf. Stein, Papier, komm. Auf eins oder auf drei? Auf drei. Okay. Ja. Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Viel Spaß. Sibir. Nein, hier ist auch Spinnennetz. Niklas, du hast heute verloren. Was ist drin? Nichts. Ist wirklich nichts drin. Eigentlich sieht er noch relativ okay aus. Ja. Halt einen Kühlschrank. Ah, das stinkt hier so übertrieben. Bro, es ist alles am. Schimmeln. Da oben sind halt wirklich Spinnen. Scheiße. Weg hier! Ei, ei, ei. Bro, wir sind hier auf einem achtbeinigen Abenteuer, ich sag's dir. Boah, Bruder. Also jetzt mal ohne Witz, ich habe mir das auch nicht so vorgestellt. Ich bin einmal kurz, vielleicht als Info schnell, ich bin einmal kurz hier gewesen, um das anzuschauen. Ich habe schon Spinnen jetzt gesehen. So eins, zwei, weißt du? Ja. Aber Bro, nicht so gross. Ich bin mal gespannt, wie es oben dran ist. Alter, Oben dran wo könnte es hängt das? krachen. Schau mal das hier an. Ja, ich weiß, das habe ich gesehen. Ja, ist halt das altes Haus, was sollst du machen? Ja, gehen wir weiter. Das Wohnzimmer, meine Damen und Herren. Oder da hat es noch mehr Küche. Alter, schau mal, das Netz geht von hier bis hier rauf. Bro, ich kann mir. Hast du Alien gesehen, den Film? Nein, habe ich nicht, weil. Ne? Ja, nein, im zweiten Teil gibt es so, also Spoiler-Alarm kurz, da gibt es so eine Alien-Königin. Und die ist riesig. Chillig. Vielleicht finden wir hier die Spinnenkönigin. Bitte nicht, Alter. Joris, was ist eigentlich deine Meinung bis jetzt? Hinter der Kamera so? Sehr nitzig. Sehr nitzig. Oh Mann. Aber fühlst du dich wohl? Ich fühle mich relativ wohl. Ja. Ja, schön. Einsiedler Bub. Ich glaube, der Niklas hat mehr Angst als ich. Ja. Schau mal, das sind aber auch so Kollegen die ganze Zeit. Schau dir das mal an. Das sind schon nasty Viecher eigentlich. Also weißt du, geil finde ich es auch nicht natürlich, aber. Nein. Alter, wer hat da die Küche demoliert? Mann? Schau mal da. Da, weiterfilmen. Eieiei. Das sind Türen. Nein. Doch, da kann man durch. Und clever. Der Kluge gibt nach. Und nach und nach. Ja. Sieht irgendwie nicht so gespässig aus da drinnen. Nein. Ich Läuft da Wasser? So, nein, hör auf. Was sagst du, Niklas? Ich habe so keinen Bock. Wieso haben wir das gemacht? Ja, das sind halt Schränke. Aber jetzt auch nichts Spannendes, außer dass halt alles fett demoliert ist. Ich will da wieder raus. Also. Da unten geht es nachher in den Keller. Will ich in den Keller? Wir Will können ich mal, das? wir können mal schauen. Rico. Will ich das? Das musst du wissen. Rico. Joris. Film mal runter, bitte. Will ich das? Joris, film bitte mal runter. Sehen wir das? Oh, Scheiße. Ich glaube, du willst das, Niklas. Scheiße, Niklas. Was ist da unten? Im Keller? Gehen wir einen Stock rauf, würde ich sagen, oder? Wie hat euch bis jetzt das EG gefallen? Niklas, was ist deine Meinung dazu? Weißt du, wie ich mir das so vorstelle? Du bist so hier der Verkäufer und ich bin der, der es kaufen muss. Immobilienmakler. Ja, Also, kommen Sie mit? Ah, nein, warte mal, du hast mich gefragt gehabt. Also Ja. EG. EG ist relativ spooky gewesen. Sehr spinnig vor allem auch. Ich habe ich vor allem auch gar keinen Bock mehr. Nicht? Wir können schon rauf, aber Keller kannst du allein machen, das mache ich nicht mit. Also Joris, wir gehen nachher in den Keller. Wir machen nachher den Keller. Ich bin wirklich der größte Ja, Schiss, also Scheisse. wirklich, ich kann das nicht. Ich bin der Typ im Büro, ich brauche Wärme, hier drin ist vor allem auch kalt. Ja, sie ist halt nicht geheizt. Ja, Ja. ist keine Energie. Was? Du hast eine Jacke an. Ja, ist trotzdem kalt. Obwohl ich eigentlich immer warm habe. Aber warte. Siehst du? Also komm weiter. Also, Herr Kiel, Sie sind interessiert an dem schönen Eigenheim. Schauen wir uns doch den zweiten Stock an. Mit der vollen. Schau ihn an. Schau ihn dir an. Es ist aber schon spooky, gell? Ja, ach nee! Rico. Bro, weißt du, Herr Gottlos, Hä? wenn ich dich jetzt verklopfen oder so. Ja, das wäre richtig ehrenlos. Da haben wir einen anderen Boden. Ja, immerhin. Und weitere Spinnennetz. Ja, was, es geht nochmal rauf? Ja! Boah. Wir können immer weiter rauf, Niklas. Schau A mal. never ending story. Was ist da? Das könnte ein geiles Videostudio werden. Bro, ich fühle mich schon ein bisschen wie in den Backrooms, sag dir ehrlich. Das ist so ein Du bist in den Backrooms. Alter, ach du Scheiße, ach du Kacke. Nein, das ist sogar für mich zu viel, sag dir ehrlich. Was ist das denn? Bro, schau mal die Decke rauf. Siehst du das? Ja. Scheiße! Ja, man sieht es nicht, aber wenn man sich vorstellt, da oben ist wirklich alles voller Spinnenweben, ohne Witz. Sind wir hier so? Da haben wir wieder ein Bad, schau mal. Wo willst du hin? Zuerst ein Bad. Alter, das sieht so verranzt aus, wirklich. Alter. Bro, ich bin gerade in die Spinnennetz reingelaufen, gell? Dort oben ist auch. Oh, ein Ei! Wieder ein riesiges Ei dort oben. Ein Ei. Fuck. Bro, ich fühle mich wirklich wie ein Alien, Mann. Scheiße. Double O, hier ist das WC bezeichnet. Rico. Bro, das ist das riesen WC, das müssen wir erkunden, Bro. Komm voraus, komm. Nein, ich gehe nicht voraus. Ich gehe nicht voraus. Ich mache das nicht. Ich mache auch keine Wette mit Schere, Stein, Papier. Vergiss das. Ich mache das nicht. Eine hast du schon gemacht, Bro. Ja, aber Also, eine ist. Ich mache jetzt eine erstmal ist- so. Und dann gehen wir rein. Also da haben wir ein WC. Warte, ich muss genau schauen, wo das Spinnennetz ist und wo nicht. Es ist oben an dem Ding. Willst du duschen? Wo? Da? Lauf mal ein bisschen rein, dass der Kameramann kann. Oh. Und die recht schauen und aufpassen. Joris, willst du duschen? Jetzt eine riesige Dusche. Ja. Aber Was halt ist da? ein paar Spinnen an der Decke. Ja, gibt's etwa auch. Überall und vor allem überall Eier. Badewanne. Jo. Ey Niklas, Ja. 20 Stutz, wenn du rein bist. Thumbnail. Thumbnail, 20 Stutz. Nein. 20 Stutz. Du schuldest mir auch immer noch 20 Stutz für den Reifen. Reifen? Der Joris weiß warum. Ich weiß, was er ist. Was für ein Reifen? Bernauer Fasnacht. Ah, oh, ja, okay, never mind. Das ist keine Story für den Podcast. Komm, wir machen jetzt Thumbnail, wir stehen beide rein. Ist gut. Also das Thumbnail. Okay, Thumbnail gemacht. Thumbnail. Sehr schön. Hier können wir ein cooles Spiegel-Selfie machen eigentlich. Das ist für Insta. Das ist ein Teaser. Teaser. Wenn ihr das Video gesehen habt, habt ihr den Teaser hoffentlich auch gesehen. Da ist Strom. Imagine macht so Putz. Ey, ich habe es gerade im Fall wirklich gedacht. Alter, da hinten Hast du das jetzt dreimal gedruckt? Ja. Jetzt hast du es aber eingeschaltet wieder. Niklas, es gibt keinen Strom in dem Haus. Es läuft kein Strom drauf. Also, gehen wir rein. Ja, okay. Mm. Immer schön die Türrahmen beobachten. Sehr interessant, da hängen PET-Flaschen. Das ist irgendwie ein bisschen spooky. Hä? Spinnenfaden. Bro, jetzt mal ohne Scheiß, Real Talk. Jetzt stell dir mal vor, wir würden etwas aus dem Keller unten hören. Irgendetwas tatschen oder so. Bro, ich würde da rausjumpen, gell? Jump raus. Zeig mal das Fenster. Jump raus. Nein, nie im Leben. Nur wenn ich etwas hören würde. Vor allem hier ist... Da sind vor allem die Fenster offen, Mann! Jo. Und da ist eine Veranda oder ein Pergola. Jo! Nein. Da geht's weiter. Ja, Rico, können wir hier noch raus? Ja. Jetzt Spinnen. Boah, jetzt hure viele Spinnen jetzt. Jo, ran mal voraus. Komm. Ich find's geil, wie der Niklas immer der Letzte ist. Ah, Kakerlake hier unten. Das ist kein Kakerlake, Bro. Was ist das? Das ist ein Tausendfüßler. Ja, Hey. Wenn ihr euch so vorstellt, der Joris ist so und macht so mit der Kamera. Was hat's da drin? Ah, da können wir wieder zurück, okay. Der Boden ist hure weich. Der ist verdammt weich. Hast du den Boden schon mal gefilmt? Und der Boden sieht auch nicht mehr so neu aus. Nein. Das ist so ein richtig... Aufnahmezimmer, Podcast. Bro, das ist scheisse am Boden. Okay. Ich glaube schon. Ist das Regis? Keine Ahnung, ich weiß nicht. Bro, da ist irgendetwas am Boden. Ich will jetzt gar nicht wissen, was das ist. Einfach Regis. Ich würde sagen, wir gehen da raus, weil Ja, Geht die Tür überhaupt noch auf? Hat sie viel Spinnennetz? Da oben, ja. Ja, aber sonst ist Da, gut. aber sonst ist gut. Gut, dann laufen wir. Boah! Hast du dies, also deine Stirnlampe, hast du die voll aufgestellt? Ich weiß gar nicht. Also du kannst sie nur mehr aufstellen, gell? Oh. Hi! Das ist hell. Das ist zu hell, Gut. mach sie wieder runter. Also ich habe meine auf dem ersten. Ich auch. Also, Ist doch gut gewesen. Joris, willst du mal den Leuten zeigen, wo wir jetzt hingehen? Willst du nicht wirklich rauf? Willst du nicht wirklich rauf? Können wir schon? Ich glaube, da oben hat es am meisten Spinnennetz, ist jetzt so meine Befürchtung. Ja, und auf das habe ich gar Du bist keinen noch nicht Bock. im Keller gewesen. Hey, was ist da noch hinter der Tür? Oh. Scheiße. Nein, warum hat er das gesagt? Warum? Bro, jetzt auch mal der Blick in den Gang. Das sieht schon ein bisschen scary aus, aber da ist Parkett. Wie so ein Immobilien. Ja, hier, Parkett. Parkettboden! Bro, das ist ein Zimmer, wo einfach ein Brünneli drinnen ist. Ey, du hast im Fall fast. Ey, Rico, du hast mit dieser Tür fast Spinneneier aufgemacht. Da bist du gerade fast durchgelaufen. Wirklich? Schau mal das an. Ich muss mehr aufpassen im Fall. Du hast hier fast Spinneneier mit der Tür aufgemacht. Wo? Hier am Boden. Nasty. Siehst du das? Bro, das ist ein Riesenviech, gell? Nein. Rico, Also, ich gehe jetzt noch grad mal raus wieder. ich könnte nicht rauf, ich gehe nicht rauf. Ich Willst du rauf, Joris? Das ist dein Podcast. Ich mach das nicht. Gut, also jalla. Ich mach das nicht. Niklas. Niklas, komm. Nein. Ich gebe dir die Chance, du kannst einen ausleihen, entweder den Keller oder oben dran. Okay, dann gehe ich rauf. Welche Eier haben wir fast aufgemacht? Die da am Boden. Es ist halt einfach nasty. Und dann, was macht denn die Spinne? Rumkrabbeln. Ach du Scheiße. Bro, da oben ist's. Ach du Kacke. Mhm. Ach du Scheiße. Was? Ich glaube, wir haben wirklich die Spinnenkönigin gefunden im Fall. Wenn das das Netz ist, Nein. dann habe ich alles gesehen. Nein, Rico. Nein. Ich gehe da mal rauf. Macht ihr? Nach dir. Sind hier Spinnennetz? Nein, da nicht. Schon. Aber schau mal rauf. Schau mal da, wo ich leuchten kann. Scheiße. Ist Holz. Ja. Ja, jetzt sind wir zu oberst oben, Bro. Das ist nicht viel. Ach du Scheiße. Boah. Haben wir das drauf? Was hast du? Ich bin fast auf die Fresse Wirklich? gegangen. Alter. Ich habe die Balance nicht gespürt. Wir haben die Spinnenkönigin gefunden, Niklas. Schau mal, siehst du das da oben? Das ist zu hell. Ach du Scheiße. Jo. Ey. Niklas, fühlst du dich wohl? Nein. Ich mich langsam im Fall auch nicht mehr. Es ist mir wirklich ein bisschen zu spinnig da oben. Ja, ich möchte nicht wissen, wie der Keller aussieht. Hey, schau mal, dort ist Geld. Wir haben den Schatz gefunden. Da ist eine Kamera, Niklas. Ich glaube, das Geld ist in der Kamera drin. Ja, schau mal rein. Ich gehe da rein. Ja. Nie im Leben. Alter, das ist wirklich das sind mehrere Spinnen. Lauf durch, lauf durch, lauf durch. Also, gehen wir mal zuerst hinterher. Fuck, ey. Da ist etwas. Bro, da hat es überall so Zeichnungen, gell? Schau mal da. Oh, siehst du das nochmal? Siehst du das? Jo. Fuck. Kannst du das meme? Ich bin eine Spinne. Da rein gehe ich nicht, da wimmelt es noch von Spinnen jetzt, aber da ist SZ 87 dran. 87, 78. Hier sind Partykeller. Ja. Nein, da durch gehe ich nicht, da hat es verdammt viele Spinnen jetzt. Da laufst du rein. Aber dann hat es einen Teppich. Ja, hier auch. Ja. Ein fette Fete da drin, würde ich sagen. Oder das Kinderzimmer. Ja. Auf dem Estrich, Bro. Ja, kann ja sein. Okay. Ist ja, sieht noch, wohnbar ein bisschen aus hier. Ja gut, es ist ja auch so ein bisschen. Ja gut, es ist Teppich am Boden, gell? Ich habe noch nie gesagt Baguetteboden. Ich habe gesagt Baguetteboden. Baguetteböden hat es unten dran, Niklas. Also, gehen wir mal in die Richtung, würde ich sagen. Aha. Und gehen wir mal die Kamera abchecken. Ich glaube, da drinnen ist sie, Niklas, die Spinnenkönigin. Willst du hineinschauen? Schau du. Dahin. Also ich sehe etwas. Bro, ich habe gerade. Hä? Ich habe gerade gedacht, da hängt etwas, gell? Komm mal schnell hinterher. Bro, ich bin da um die Ecke gekommen und jetzt film mal da rüber. Und das ist einfach so eine Verschallung vom Dach. Ich habe gerade gedacht, da hängt irgend so ein Viech, gell? Sehen wir das? Ja. Sehen wir es, hä? Ich bin gerade hure verklopft. Ohne Witz. Aber drin ist nichts mehr. Nur noch mehr Spinnennetz. Ich weiß nicht, wo wir hier sind. Also gehen wir runter. Oh, hier ist noch etwas. Ach du Scheiße, schau. Einfach Backrooms. Das sind Backrooms hier. Das sind die allerrechten Backrooms. Niklas, Hä? Sender, wenn du da reingehst. Nein. Schere, Stein, Papier. Nein. Ich gehe da nicht rein. Du gehst da auch nicht rein. Zeig mal, wie sieht es hier drin aus? Ja, sieht recht ungemütlich aus, müssen wir nicht rein. Lassen wir es lieber zu. Mann, ey. Was wolltest du noch wollen, Mama? Hast du hier schon schauen? Hier? Ist tatsächlich alles ein bisschen spooky hier. Ja, ach nee, Diggi. Wirklich. Alter, nein. Bro, nein, schau mal. Alles voll. Wenn du da reinläufst, dann hast du 12 Spinnen an dir, gell? 12. Mehr. Also, Zehner, wenn du reinläufst. Hör auf. haben wir es gesehen? Für ganz oben. Ja. Was ist dort noch? Da kommst du einfach, weißt du, da kannst du hinten durch und dann kannst du hier wieder rein, gell? Gut, dann gehen wir runter. Also gehen wir runter. Was bleibt noch? Kann ich zuerst? Gang du voraus, gell? Ja, jetzt ist schon der Keller. Der Keller. Joris, freust du dich? Extrem, ja. Niklas, Ich gehe nicht. was machst du in der Zwischenzeit? Ich lache, Lachst, warum? weil ich draußen bin. Ich liege Was den ist? Schraubenzieher, der ist vorne nicht gedeckt gewesen. Und was? Haben wir den Schraubenzieher schon gesehen vorher? Der ist vorher noch nicht dort gewesen. Ich schwöre auf mein Leben. Bist du ganz sicher? Keine Ahnung. What the fuck? Wieso liegt hier ein Schraubenzieher? Bro, ich weiß doch nicht. Bro, ich habe ihn vorhin wirklich auch nicht gesehen, gell? Hast du den vorher gesehen? Ja, Ja stabil. gut, aber wenn gerade nicht drauf leuchtet, ist er auch schwierig zu sehen, muss man halt schon sagen. Ich denke jetzt nicht, dass da irgendein übernatürliches Ding ist, wo dann ein Schraubenzieher anspawnt. Ich bin Geist ist unwesen, Niklas. Ich glaube auch nicht, was. Also komm, gehen wir runter. Ah, da sind wir schon drin gewesen, ja. Alter. Ich gehe nicht in den Keller. Ich gehe nicht in den Keller. Das mache ich nicht mit. Alter. Sind wir dort hinten schon gewesen? Ja. Ganz am Anfang, Bro. Da nicht, nein. Wo? Oder doch? Nein, wir sind hier rein und nachher sind wir wieder. Dort sind wir noch nicht gewesen. In der Tat. Wieder in der Tat. Das Loch habe ich vorher auch nicht gesehen. Golasso. Also hier unten hat es halt wirklich deutlich weniger Spinnenweben als oben dran. Warum passiert das eigentlich? Was? Aber wieso sind hier weniger Spinnen als oben? Oh, keine. Ah, schau mal das an. Der Ja, was ist da los? Da an der Wand. Was da? Da. Da. Überall Spinneneier. Bro, was ist hier drin gewesen? Rico schwitzt schnell. Oh, das ist nur ein Haken, Alter. Mein Gott, ey. Achtung, hinter dir! Sorry, Was ist hier? Ich weiß eben nicht. Nach was Ist sieht das das aus? in der Esstisch? Alter, das sieht aus im Backofen. Die Küche? Kleinwarenaufzug, mitfahren verboten. Mitfahren verboten. Kann man den auftun? Das sieht aus wie eine Küche oder Wäschküche. Ja. Wäschküche, eh eine Wäschküche. Nein, gar nicht. Drinnen? Bro, ist das eine Spinne? Oder ist das einfach. Bro, siehst du das? Ja. Das Blaue, was ist das? Leucht mal rein, Niklas. Das ist wahrscheinlich die Selbe, der Joris. Ja, nein, es ist einfach irgendwie Stoff oder Garn oder so. Alter. Irgendetwas. Ah, Also Keller. ein Keller, ja. Ich gehe nicht runter. Und da? Nein, aufpassen immer. Ah, da sind Baguetteböden. Baguetteböden. Also, gehen wir weiter. Keller? Ich gehe nicht runter. Niklas, ich weiss es mittlerweile. Aber ich nehme sonst gerne die Taschenlampe. Ja, kannst vor und hinten ziehen. Wie geht das? Vor und hinten ziehen, dann kannst du Ah, so. der Witz. Alter, schau das an, jetzt spielt er rum mit der Taschenlampe. Hä? Ah, so, okay. Disco Bobo. Also, Joris, sind wir ready? Hey, in dem Fall. Niklas, Ich warte hier. ich wünsche dir alles Gute Ich wünsche unterdessen. dir auch alles Gute. Mach's gut. Schlag ihn ab dort unten, hä? Joris. Falls irgendetwas passiert, führ bitte den Podcast weiter. Ist gut. Gut. Passt. Versprochen. Sehr gut. Versprich, dass ich den Podcast weiterführe. Ich verspreche, dass mir da unten nichts passiert. Ist gut. Ist gut. Okay. Dramatisch. Und auch wenn, der Podcast wird weitergeführt, gell? Ja, Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch. Vielleicht wird es dann einfach nur Deutsch, aber ja. Ja, einfach der Podcast Deutsch. Ist gut. Gut. In dem Fall. Man sieht sich. Viel Glück. hä? Ciao. Tschüss, Joris. Also meine Damen und Herren, wir gehen jetzt in Richtung Keller. Wie wir vorhin schon kurz gesehen haben, sieht es jetzt sehr düster aus. Da haben wir noch Verkehrshaus. Verkehrshaus, Digga. Ist das sicher ein Scheiß Ernst? Ja, da haben wir, das ist wirklich Verkehrshaus. Spinnen. Und dann würde ich sagen, ach du Kacke. Wir gehen in den Keller. Bro, das sind nicht mehr Eier, Bro, das ist ein Ei. Also für Leute, die nicht gerne Spinnen haben, ist das, glaube ich, easy nicht im Fall. Bringst du das auf die Kamera? Was vorne dran ist, siehst du das? Jo. Ja, ungemütlich da unten. Ach du Scheiße. Ja, da an der Wand auch. Was? Da an der Wand auch. Wo? Weh, Mann. Also Kopf in 10 Jahre, gell? Ja. Ich halte mich so bedeckt. Ach du Scheiße. Bro, der Keller ist anders, gell? Ach du, Joris, wir sind in den Backrooms. Ungelogen im Fall, gell? Und hier ist der Boden nass. Haben wir das gehört? Ja, der Niklas hat da Faxen gemacht. Soll ich mal die Decke über, wenn wir normal laufen? Was? Ja, es wird gehen, aber schau mal da hinten. Bro, wir haben das ganze Abenteuer vor uns, gell? Gell? Ihr seid in meinem Bunker. Da ist easy nichts, so wie es aussieht. Ah doch, da. Hey, jetzt mal nicht sagen. Ja. Oben war es viel schlimmer gewesen. Oben war es viel schlimmer gewesen, ja. Also rein von der Spinnenwebe her ist es oben dran. Bro. Gell, das mit den ganzen Spinnen, ich kann das alles nicht mehr. Haben wir das gehört? Was? Ich bin gerade auf irgendetwas draufgestanden. Und ich will eigentlich nicht wissen, auf was. Auf irgendetwas Grusiges, Mann. Ja, scheiß drauf, gehen wir weg. Uninteressant. Da hinten haben wir aber einen Bunker, wie wir vorhin gesehen haben. Und das, so ein Ding, das den Verband zusammenhält. Das ist ein Besen. Und ein Auto. Schau mal. Ein Auto. Ist das nicht schön? Und ein riesiges Spinnenei. Aber jetzt mal eine Frage. Wenn du das anschaust, ist das lange Ding oder die langen Dinger da, sind das Beine von dem Viech? Nein. Aber es hat ja... Da sind doch Babyspinnen drin. Ja. Aber es sieht halt aus wie ein Spinnen irgendwie, der verdammt am Verrecken ist. Da hinten möchte ich eigentlich ungern, sagt er ehrlich. Wir Ja gut, ist auch einfach ein Garagentor. Und da. Ja, halt einfach Garage. Nicht so speziell, sondern ein paar Besen. Ich glaube, wir gehen hinterher. Das Speziellste an dem Raum war wirklich das Auto gewesen. Was denkst du, was macht der Niklas gerade? Keine Ahnung. Ich meine, jemand drinnen. Mensch, hat sich verpisst. Er ist noch da. Sehr schön. Strom, so wie es aussieht, ja? Boah, schau mal die Decke. Ach du Scheiße. Ich glaube, man sieht es nicht auf der Kamera, aber das ist so ein riesiger. Es ist kein Viech, es ist ein Ding. Ist das ein Ast? Ein Ast? Nein, das ist. Oder was ist das? Ich will es gar nicht wissen im Fall. Bro, da hinten hat es auch riesige Spinnweben wieder. Bro, das geht, weißt du, wie weit im Fall, ohne Witz. Schau mal da hinten. Crazy. Du darfst entscheiden. Da oder da? Egal. Sag's du mir. Machen wir zuerst da und gehen dann da durch. Nein, sagen wir bitte nicht, das geht noch weiter, aber. Okay, gut, ich habe gerade gedacht, ja. Eieiei. Ja, das ist einfach die Heizung, glaube ich, oder? Luftschutz machen. Ja. Nichts Spezielles. Nein. Oh, dann gehen wir mal da hinterher. Da. Aber gell, rein von der Spinne her ist es unten weniger schlimm. Das ist viel weniger schlimm als da oben. Da ist irgendetwas, da hinterher gehe ich sicher nicht. Wie safe sind wir da? Eigentlich recht safe, so wie es aussieht. Heizung. Oder? Hauptschalter. Wir wollten doch vorher ein Feuer machen, gell? Haben wir Holz gefunden? Ja, es hat Holz tatsächlich. Also könnten wir theoretisch nachher ein Feuerchen machen. Mit dem können wir es raufschaufeln. Also rein vom Scariness-Faktor ist das, glaub ich, bis jetzt das Scarieste. Ja. Ich finde den irgendwie nicht so kühl. Bro, was macht denn Niklas da oben, Mann? Wie oder? Ja. Aber schau mal da die Verzierung an der Wand. Da hat sogar noch Wein. Nehmen wir mit. Mensch, ist schon etwas drin? Ja gut, ich lange es jetzt nicht an, aber. Hat, glaub ich, auch schon die besten Tage hinter sich. Also wenn es Wein ist, dann wird er immer besser. Nicht so geil. Gar nicht mal so geil im Fall. Rosso, was haben wir da? Alter Wein und junge Kräuter machen jedem das Leben gefreuter. In der Tat. Dann haben wir weitere Verzierungen. Trauben. Wein. Und Spinnen. Das ist eine gute Mischung. Trauben, Wein und Spinnen. Ja, aber das war dann auch vom Keller. Der Keller. Overrated, würde ich sogar sagen im Fall. Wirklich overrated. Also, oben dran war viel schlimmer gewesen. Also gruselig war jetzt nicht oben dran, gewesen, aber es ist einfach. Nein, gruselig, ja. Aber passend zu Halloween. Jetzt müssen wir nur wieder den Weg rauf finden. Genau, hier. Und wir müssen den Kopf einziehen. Ich habe keinen Bock, so tausende Spinnen mit heimzunehmen. Mein Bruder will mich köpfen, glaube ich. Shoutout Janik. So. Niklas? Wehe, du verklopfst mich jetzt, gell? Was wetten wir, der Niklas versteckt sich irgendwo und probiert uns zu verarschen? Ah, jetzt müssen wir Verstecken spielen mit dem Niklas, oder was? Können wir einfach. Dann verpissen wir uns. Niklas! Hallihallo! Ah, du Wichser! Du bist ein Wichser! Ah, jetzt hast du mich gehabt, gell? Ja, das Jetzt hast du mich gehabt. Wir haben uns hier verabschiedet. Ja. Und jetzt habe ich mich einfach einen Schritt daneben vergackt. Also, wenn ein Schritt in diesen. Wie viele Minuten sind das jetzt gewesen? 20, 10? Ich habe kein Zeitgefühl hier drin. Der Keller war im Fall gar nicht mehr so gruselig gewesen. Schon. Oben dran war viel schlimmer gewesen. Schon. Wirklich. Ja, dann habe ich das Beste gesehen. Ja, wirklich. Ja. Gibt es noch etwas zum Anschauen, Niklas? Irgendwelche Sonderwünsche? Nö. Du willst einfach nur rausgehen. Es ist hure scheiß Luft hier drin auch. Ja, Bro, schau mal auf die Decke rauf. Ja, alles. Bro, es ist alles am Verschimmeln da drinnen. Pilz, Schimmel, alles dreifach. Ich kann nachher zuerst mal duschen, glaube ich. Ja, Das definitiv. ist, glaube ich, von Vorteil. Definitiv. Ja. Ja, wär's das gewesen, oder? Ich denke, wie schalte ich die ab? Du musst einfach. Weg, weg. Ich bin der voll der Händel. Kannst du erst mal so machen? Hast du so, hey. Oh, So, hey. Strobolicht. Du. So. Jetzt kommen da noch die Lichteffekte, hä? Also meine Augen gar nicht gut, gell? Das wär's gewesen. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Ich habe richtig Schiss gehabt. Ich bin auch, ihr wisst ja, ich hasse Horrorsachen. Ja. Aber ich denke, es war trotzdem lustig gewesen. Ja, das ist, wie gesagt, unser Halloween-Special gewesen. Auch wenn ich jetzt nicht im Keller gewesen bin. Ja, Ich glaube, die Leute mögen es dir verzeihen. ich hoffe es. Und sonst, I'm sorry. Ich bin Angsthase, wirklich, wenn es um so Sachen geht. Ja, ab jetzt kommen, ich denke, Videopodcasts, oder? Wir probieren es wieder Wir zu probieren es machen. mal aus, ja. Genau. Das erste Video ist. Warte. Nochmal. Das war jetzt das erste Video gewesen, gell? Heisst, Kanal abonnieren, Glocke nicht vergessen und liken. Und kommentieren. Das wollte ich schon immer mal sagen. Gell? Ja. Jetzt können wir es auch offiziell machen, ja. Ja, nein. Auch von meiner Seite, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen unterhalten. Auch wenn es zum Teil ein bisschen, ja, nasty war, würde ich mal sagen. Ja. Ja, nein. Niklas, hast du noch das letzte Wort? Etwas Psychologisches. Nicht wieder etwas Psychologisches, bitte nicht, Niklas, komm. Schliess ab. Das war's gewesen. Ade zusammen. Tschüss miteinander, ciao, ciao. Tschüss.